Er wehrt sich gegen die Behauptung, der Westen hätte ihn damals über den Tisch gezogen, insbesondere in der Frage der NATO-Osterweiterung. Heute fragt man mich, warum es nicht vertraglich fixiert wurde, dass die NATO sich nicht nach Osten ausdehnen darf. Dazu sollte man Folgendes berücksichtigen. Damals existierte die NATO und der Warschauer Pakt. Was sollte man da vertraglich fixieren? Die Frage stellte sich damals gar nicht. Das heißt, es ist ein Mythos, dass sie vom Westen bezüglich der NATO-Osterweiterung betrogen wurden? Ja, das ist tatsächlich ein Mythos. Da hat die Presse, die liebe Presse, ihre Hand im Spiel gehabt. Bis heute halten sich Darstellungen, Moskau hätte während des deutschen Vereinigungsprozesses insbesondere vor und beim Abschluss des 2 plus 4 vertrages Zusagen erhalten, das westliche Verteidigungsbündnis würde sich nicht nach Osten ausdehnen. Wir bestanden darauf, dass Deutschland keinem Verteidigungsbündnis angehört, also neutral bleibt. Es endete aber damit, dass wir beim amerikanisch-sowjetischen Gipfel in Camp David unsere Zustimmung für ein vereinigtes Deutschland in der NATO gaben. Denn wenn Deutschland einerseits die volle staatliche Souveränität zurückbekommt, dann war damit auch klar, dass es selbst über seine Bündniszugehörigkeit entscheiden dürfe. In Moskau haben wir auch den damaligen sowjetischen Verteidigungsminister Marschall Jasow gefragt, ob die NATO-Osterweiterung 1989-90 ein Thema im Kreml war. Gorbatschow hat mit mir nie über solche Garantien des Westens gesprochen. Ich weiß aber nicht, ob er mit den USA irgendwelche Absprachen zu dieser Frage getroffen hat. Ich glaube aber, dass es solche Gespräche nie gegeben hat.